Guten Abend. Bevor wir anfangen mit Buntstifte zu zeichnen, ist es notwendig, ein paar Kleinigkeiten zu wissen. Zum Beispiel, welches Papier verwende ich? Welche Stifte kaufe ich mir? Wie arbeite ich mit meinen Stiften? Um nicht so lange zu quatschen, ich sage mal, los geht's. Fangen wir mal an. Das wird ein erstes Video und sozusagen Grundkurs. Ich habe schon 3 verschiedene Papiersorten vorbereitet. Das erste ist ein ganz normales Druckerpapier in 80 Gramm pro Kubikmeter. Das nächste ist ein Tonzeichnerpapier, weiß, matt, in 130 Gramm pro Kubikmeter. Und zum Vergleich habe ich auch ein Fotopapier genommen, auch weiß, matt, in 170 Gramm pro Kubikmeter. Ich habe überall 2 Kreise gezeichnet und ich habe dann 2 ähnliche Farben verwendet. Das erste ist, man sieht, ja, Staedtler Norris Club in Nummer 144 und in ähnlicher Farbe habe ich dann Faber-Castell Polychromos in Nummer 249 genommen. Wie man sehen kann, das obere ist immer Staedtler und das untere ist immer Faber-Castell Polychromos. Ich tue das jetzt so ein bisschen überlappen, dass man dann alle 3 sieht. Und dann kann man schon sehen, die Druck- oder Zeichenintensität ist für mich am besten da auf dem 130 Gramm Tonzeichnerpapier, und auf dem Fotopapier mit Staedtler geht nicht mehr. Das ist und bleibt so blass. Ich muss auch dazu sagen, ich habe jeweils 2 Layer auf einem Kreis. Was heißt 2 Layer? Das ist das Wichtigste, um zu wissen, wie man dann mit Buntstiften arbeitet. Ich zeichne jetzt zum Beispiel einen Kreis und ich nehme dann Faber-Castell, weil das kann man am besten sehen. Ja? Wenn man zeichnet, es ist wichtig, die ganze Fläche zu überdecken. Das heißt, ihr müsst nicht so oder so, sondern egal wie. Wichtig ist, nicht fest drücken. Langsam, mit Geduld, easy, kein Stress. Das sollte einfach eine stressfreie Aktivität sein. Und wenn ihr merkt, oh, das macht mir schon Stress, dann hör mal auf. Und mach einfach, wenn du dann nicht so gestresst bist. So, ich habe jetzt die Fläche überdeckt. Und das ist jetzt erste Layer. Ja. So, ich will jetzt aber, dass meine Fläche wirklich strahlend lila ist. Dann, ich habe die Möglichkeit, mit Polychromos oder mit anderem Buntstift, ich habe jetzt wie gesagt Polychromos genommen, noch ein bisschen nach oben zu gehen. Das heißt, ich gehe jetzt noch einmal drüber. Und wie ich sage, wichtig, nicht fest drücken. Ich habe jetzt zum Beispiel
mein Stift mit Absicht falsch umgedreht und dann kann man sehen, da sieht man schon die Linie da unten. Nicht schlimm, weil das, wie ich sage, ich habe das mit Absicht gemacht. Aber es ist schlecht, wenn ihr eine Fläche haben wollt, die gleich gefärbt ist. Und dann sieht man schon, das ist schon jetzt zweite Layer. Oder die Schicht. Schau mal, geht noch vielleicht nach oben. Dann gehe ich noch einmal. Aha. Guck mal. Es wird immer besser und besser. Es ist nicht so wichtig, wenn ich die Linie so drüber springe. Normalerweise, wenn ich was Wichtiges zeichne, dann mache ich das nicht, dann passe ich auf. Aber jetzt ist wirklich eure Intensität. Das ist schon dritte Layer. Geht's weiter. Aha. Geht's noch nach oben. Das ist schon vierte Layer. Schau mal, geht's noch nach oben? Doch, doch. Und jetzt sieht man zum Beispiel das, was ich unten, sagen wir mal so, als Fehler gemacht habe und ein bisschen fester gedrückt. Jetzt sieht man das nicht mehr. Jetzt habe ich so alles gut überdeckt. Aber dann, ihr könnt auch mal sowas machen und dann solltet ihr schon merken, es geht nicht mehr. Stift kämpft schon mit dem Papier. Ja. Ich kann jetzt so drüber machen und es geht nicht mehr. Ja. Und das ist schon die fünfte Layer. Und damit ist Schluss. Aber wenn man dann jetzt vergleichen will, da sind zwei Layer. Zwei Layer und da sind die 5. Das sieht man schon, was von einem Unterschied das ist, ja. Wie ich sage, mit selbem Stift, mit selber Farbe, auf demselben Papier, nur weil ich mir ein bisschen mehr Zeit genommen habe. So, jetzt eine kurze Zusammenfassung. Für Anfänger schlage ich vor, ein bisschen festes Papier zu nehmen. Nicht ganz normale Druckerpapier, sondern entweder Tonzeichnerpapier oder leichtes Karton. Das ist für Anfang sehr wichtig, weil so hast du die Möglichkeit, deine Fehler auch zu verbessern. Du wirst am Anfang auch mit Skizze sowie mit Buntstifte vermutlich Radiergummi verwenden und mit ganz normalem Papier geht der irgendwann oder ganz schnell kaputt. Wenn es um Stifte geht, wie ich sage, ich ziehe Polychromos vor, weil da habe ich mehr Möglichkeit mit Layer zu arbeiten und das ist sehr wichtig, weil nichts ist weiß, nichts ist schwarz. Es gibt keine Farbe auf keinem Objekt, der immer gleich gefärbt ist. Es liegt an verschiedenen Faktoren, aber Farbeverlauf gibt es immer. Deswegen müsst ihr auch mit Layer arbeiten. Das machen wir aber als Thema in einem separaten Unterricht. So viel jetzt für heute Abend. Nächstes Mal machen wir
einfach irgendwas, was für alle geeignet ist, auch für diejenigen, die ganz normale Buntstifte haben. Für Kinder wird das, glaube ich, unglaublich interessant, auch für die ganz kleinen Kinder, weil die können mit so einer Technik, zum Beispiel für die Mama, für Muttertag eine selbstgemachte Karte basteln oder zeichnen. Und um laufend zu bleiben, sie müssen einfach liken und abonnieren. Und ich wünsche euch noch einen schönen Abend und tschüss, bis zum nächsten Mal.